Hallo zusammen zum dritten Tag in Bangkok. Heute ist der Freitag, der 28. November. Ich bin jetzt hier mit der Metro zu einem Kreuzungspunkt gefahren, von dem man aus von der Innenstadt sehr gut zum zweiten Flughafen Bangkoks kommt, und zwar den Don Muang Airport. Das Event ist dort ganz in der Nähe und ja, da versuchen wir jetzt mal gerade den Weg zu finden. Man konnte dann mit der Metro von der Innenstadt zum Hauptbahnhof Bangkoks fahren, von dem aus es dann zum zweiten Flughafen der Stadt geht in den Norden. Ich bin dann von der Metro ausgestiegen und wollte in den nächsten Zug umsteigen, und überall in Bangkok läuft man dann hier durch diese Metalldetektoren durch. Und vielleicht kennt sich jemand, der schon öfter in Thailand war oder dort auch zu Hause ist, damit besser aus. Was genau haben die für einen Sinn? Weil es steht manchmal auch Personal nebendran, aber keiner guckt da drauf und keiner kontrolliert irgendwas. Und hier haben wir auch noch eine Sondervariante mit Körpertemperatur. Ich bin von dem System einfach nicht schlau geworden und trotzdem mit meinem Reisegepäck dadurch, hat niemanden interessiert. Aber weiter geht's. An der letzten Station angekommen hat mir hier dann noch diesen schönen Ausblick auf den Flughafen. Das Hotel hätte ich schon einmal gefunden. Das war jetzt ziemlich gut zu erreichen von der Metro, und man kann dann auch für den letzten Weg, wenn man schweres Gepäck dabei hat, ohne Probleme sich ein Taxi mit der Grab-App buchen. Und ja, jetzt stehen die Sachen erstmal hier. Check-in ist später und ich werde mir erstmal den Flugplatz vom Thailand Heli Blowout 2025 anschauen. Am Fluggelände angekommen haben wir hier auch schon ein paar bekannte Gesichter gesehen. Neben dem großen überdachten Bereich gab es dann hier den Vorbereitungsraum, wo die ganzen Zelte der Teams aufgebaut waren. Vom Gefühl her würde ich sagen, dass die meisten Gäste Fachpublikum waren und eher weniger Besucher. Vor der schönen Szenerie mit dem Tempel im Hintergrund hatten wir hier noch dann gemeinsam wie immer das Gruppenfoto. Die Thais machen bei Sportveranstaltungen immer sehr gerne viel Stimmung, und dafür ist der Herr hier in dem gelben Anzug zuständig. Das ist derjenige, den ihr immer auf den Videos hört. Aber erst nochmal ein kurzer Überblick über die verschiedenen Stände. Das ist hier der große Stand von Tom Motor, von dem Veranstalter, der auch hier die aktuellen MKS-Servos ausgestellt hat. Und Guskei hatte für Tarek Al-Sadi eine goldene Variante vom neuen RS7 Ultra dabei. Das Team SAB war natürlich auch wieder kräftig vertreten, und da hinten auf dem Banner bin ich sogar auch drauf. Und schaut euch mal hier diesen sehr coolen pink-blauen Genesis Sport an von Danny Wang, der ihn auch noch in einer Flugdemonstration gezeigt hat. Die Flightline sah hinten dran dann so aus, ist deutlich anders, als wir das von europäischen Veranstaltungen kennen. Zwischen den Wettbewerbsdurchgängen, wo meine einzige freie Zeit dann noch war, wurden immer ein paar eindrucksvolle Flugdemonstrationen von unseren internationalen Gästen gezeigt. Und hier seht ihr auch nochmal den Organisator Tom mit dem Mikrofon in der Hand. Copter vom Tom Motor Team hat noch einen eindrucksvollen Demoflug gezeigt, und auch sein Teamkollege Vavabun Mala, der leider nicht am Wettbewerb teilgenommen hat, hat gezeigt, dass er es absolut drauf hat. Er hat zu dem Zeitpunkt gerade erst vor ein paar Tagen seinen Universitätsabschluss bekommen und ist gerade logischerweise mit anderen Sachen beschäftigt. Auch Nick Maxwell aus den USA war zu Besuch und hatte hier diese schöne Sonderlackierung am Start. Auch zu Gast war der wohl derzeit beste Heli-Pilot Min Chan Kim mit seinem Spectre 700. Ich habe es leider nicht geschafft, so viel zu dokumentieren, wie ich mir ursprünglich vorgenommen habe, und hatte aber auch allerhand mit dem Film der Teilnehmer zu tun. Deswegen waren die 2 Tage Thailand Heli Blowout schneller vorbei, als ich dachte. Das war meine Reise zum Thailand Heli Blowout 2025, und ich hoffe, ich konnte euch ein paar schöne Eindrücke vermitteln, die ihr sonst nirgendwo sehen könnt.
Für mich ist das wieder unfassbar interessant gewesen, bei einer internationalen Veranstaltung dabei zu sein, weil man endlich auch mal die Gesichter hinter den ganzen Filmen kennenlernen konnte. Und ich hatte zwar wirklich nicht so viel Zeit, mich mit allen so zu unterhalten, wie ich es gerne gemacht hätte, weil ich leider sehr viel zu tun hatte mit dem Film. Aber auch das ist, finde ich, eine Dokumentation für die Nachwelt, die ich einfach wichtig fand und wo ich mich auch sehr freue und auch dankbar bin. Vielen lieben Dank nochmal an Scorpion, dass sie auch diese Reise unterstützt haben. Ohne Scorpion wäre das nicht möglich gewesen. Für mich geht es jetzt noch zu einem anderen spannenden Reiseziel, ganz in der Nähe, aber da werde ich die Kamera weitgehend auslassen und die Zeit einfach genießen. Ja, das war meine Reise nach Asien.